Die Unternehmenskulturen sind nicht außer Kraft gesetzt. Durch diesen erzwungenen Stopp hat sie eine Chance einer neuen Gebung. Organisationen, die ganz schnell wieder auf ihre Ziele springen, die werden sich schwerer tun. Jetzt komme ich zur alten Kultur zurück und das ist auch für mich so, das wäre unglaublich schade. Die Hoffnung liegt auf den Organisationen, die unterscheiden können zwischen Sinn und Ziel. Hallo und willkommen zu einer neuen Folge Wolfgang fragt. Heute wieder mit meinem Gesprächspartner Kai Haag, CEO von Spirit of Coaching. Hallo Kai. Servus Wolfgang. Zum Thema heute, für alle, die sich erinnern, bei meinem letzten Gespräch mit Kai sind wir zum Schluss auf 3 unglaublich spannende Aspekte, und zwar die 3 Bereiche der Gesundheit. Gesundheit von Menschen, aber auch Gesundheit von Unternehmen gekommen. Und es war Kommunikation, das war Sinn, Purpose und es war das Thema Kreativität. Alle 3 tauchen sowohl in unserem Arbeiten auf, als auch in deinem Arbeiten, Kai. Wir haben gesagt, wir machen da 3 Folgen draus. Und würde ich heute gern mit der ersten starten. Und das wäre Kommunikation. Daher meine Frage: Was bedeutet Kommunikation für das Arbeiten, für dein Arbeiten mit Unternehmen? Gut, dass du die Frage so stellst, weil grundsätzlich hätte ich damit Mühe gehabt. Ich sitze ja jemandem gegenüber, der da noch firmer ist als ich. Aus einer UE-Brille unterscheiden wir 3 verschiedene Formen von Kommunikation oder Dialog. Das eine ist der innere. Also das ist das, was ich gerade denke, fühle, möchte, was ich annehme über unsere Situation, in der wir gerade sind, über meine Situation mit dir, was ich über dich denke. Das bleibt dir verborgen, passiert aber gerade bei mir im Innen. Das zweite ist, wie wir gerade reden, also das, was ich von dir höre, das, was ich sage. Und das dritte, also man könnte sagen, externer Dialog. Und das dritte ist der kulturelle Dialog. Also das ist das, was unausgesprochen ist. Annahmen, Werte, Grundsätze, Regeln, die nicht klar definiert sind, die aber zum Beispiel zwischen uns, wenn wir jetzt mal den Kulturkreis definieren, wir beide hier, zwischen uns wirken. Also kultureller, externer und innerer Dialog. Das sind die 3 Dialoge. Kai, die 3 Dialoge, die du beschreibst, super nachvollziehbar. Da geht es aber vor allem ja um die Kommunikation, die im Unternehmen stattfindet, also von der interpersonellen Kommunikation ganz oben bis zur Kultur im Unternehmen. Wir haben in der Regel ja so quasi mit dem nächsten Baustein zu tun, wenn ein Unternehmen nach außen kommuniziert. Jetzt habe ich da 4 unterschiedliche Kommunikationsebenen. Gefühlt gibt es in sehr vielen Unternehmen aber da auch starke Brüche von einer Ebene zur anderen oder auch von innen nach außen. Wie entstehen solche Brüche und was haben solche Brüche für Konsequenzen? Ja, am liebsten hätte ich auf den Lippen zu sagen, ich würde dir gerne eine Geschichte erzählen, wo so ein Bruch aufgelöst wird. Der macht es nämlich auch deutlich, aber die Brüche entstehen zwischen den Ohren der Führungskräfte, der Menschen, die vielleicht den größten Hebel haben, qua ihrer hierarchischen Position oder ihrer Aufgabenbereiche. Und wenn da zum Beispiel im Kopf das Thema Kontrolle ist und in der offiziellen Kommunikation wird das Wort Vertrauen benutzt, dann hast du schon einen massiven Bruch. Und wenn dann im kulturellen Dialog es mit der Zeit immer klarer wird, dass es nicht um Vertrauen geht, sondern eigentlich um Kontrolle. Also beispielhaft, da werden Projekte beauftragt und der Auftraggeber eines Projektes sollte sich förmlich als Auftraggeber benehmen und nicht als Projektleiter. Wenn aber dann zur kulturellen, wenn es dann im Grunde zum Habitus wird, dass der Auftraggeber agiert wie ein Projektleiter, das heißt jede Woche mal reinfragt, wo sind wir denn mit dem Ding? Dann wird klar, dass dann ein innerer Wunsch bei der jeweiligen Führungskraft ist, das Projekt zu kontrollieren, vielleicht dazu führt, dass es sich eher aufführt wie ein Projektleiter und nicht wie ein Projektauftraggeber. Und das hat natürlich dann ordentliche Wirkungen auf die Kultur. Umgekehrt, und das würde ich gerne anschließen, habe ich jetzt gerade so ein Beispiel, wo eine Vorständin oder Geschäftsführerin sich über die letzten Monate ganz intensiv mit der Frage auseinandergestellt hat, wer bin ich, wer möchte ich sein für meine Organisation und wie kommuniziere ich das, was mich da gerade bewegt in meiner Rolle, die ich da habe
und wie kommuniziere ich es, so dass es förderlich sein kann für die Organisation, für das Durchgehen durch diese Zeit und einen Einfluss nimmt auf die Kultur. Also eine ganz bewusste, das erste, was ich genannt habe, das erste Beispiel war ja ein unbewusster Akt. Und hier ist ein ganz bewusster, willkürlicher Akt, sich zu überlegen, was macht hier Sinn, wer möchte ich sein, was benutze ich für eine Sprache und sich selber hinsetzt und die Briefe schreibt. Und da ist natürlich der Mensch, also diese Echtheit dieser Person in dem Augenblick, drückt sich aus adäquat in der Echtheit ihres äußeren Dialoges und trägt entsprechend auch bei, hoffentlich, zu einer Modellierung des kulturellen Dialoges. Also ich finde es sehr spannend, weil in einer der letzten Folgen haben wir auch festgestellt, dass da am Anfang so eine gewisse Unsicherheit auch in der Kommunikation aufgetreten ist, die natürlich scheinbar inhaltlich war, aber je mehr ich da reinschaue, desto mehr stelle ich fest, es war gar nicht inhaltlich, sondern es war so, was ist denn jetzt eigentlich angemessen? Und plötzlich hat eine Agentur gemerkt, dass sie nicht wie üblich die richtige Kommunikation für ein Unternehmen designen kann, sondern jetzt braucht es eine ganz intensive Rücksprache und eine Abstimmung. Was findet denn das Unternehmen jetzt angemessen? Also plötzlich sind diese Ebenen verbunden. Also ich wäre mir komisch vorgekommen, wenn ich jetzt einem Unternehmen einfach so eine schöne Fassade aufgesetzt hätte und gesagt, also das klingt doch ganz gut, weil da kommt so ein Aspekt rein, eine neue Ernsthaftigkeit oder eine neue Ehrlichkeit und die bringt automatisch auch diese Verbindung der Ebenen ins Spiel. War das von Ihnen auch wahrzunehmen? Ja, absolut. Also kleiner Schmankerl, das ist auch in unserem Genre, war das auch komplett spürbar, dass es so einen ersten Impuls gab, oh, jetzt helfen wir allen durch die Krise. Und so einen zweiten Impuls, der gesagt hat, ja, aber zuerst uns doch auch mal selbst. Ne? Also ich glaube, ich habe es schon gesagt, es gibt so einen herrlichen Spruch, der Notarzt, der, wenn der zu einem an so einen Unfallort kommt, gibt es eine Regel, der Notarzt nimmt zuerst bei sich den Puls und dann beim Opfer. Und in der Beratungsbranche gab es so eine Idee, habe ich so mitbekommen am Rande, aber auch bei mir selbst, vielleicht erst den Opferpuls zu fühlen und dann den eigenen. Also diese Form von Echtheit, nee, es geht darum, fühl erstmal deinen eigenen, bevor du da in die Manege gehst und irgendwas Großartiges, Unterstützendes leistest. Gegen das Motiv der Unterstützung oder der Hilfe oder Dienstleistung ist ja nichts zu sagen, aber was bist du denn bei dir? Ne? Und ich habe lieber einen Rettungsarzt, wenn ich das Opfer bin, der bei sich ist, als einer, der nur versucht, mir zu helfen, aber nicht bei sich ist. Das gibt's aber auch in einem größeren Kontext. Wir haben ja durch die Gespräche, die wir führen, spüren wir, da kommen so Sätze wie deutlich qualitativer. Ich überlege mir sehr genau, mit wem ich reden möchte. Es ist echter, ehrlicher. Das ist keine Abwertung gegenüber vorher, sondern wirklich so ein Bewusstsein, boah, das darf jetzt Qualität haben, was wir da machen. Das war auch für viele, glaube ich, sehr überraschend, wie viel Nähe in diesen Remote-Techniken entstehen kann, wie viel Persönliches in einem vollkommen unpersönlichen Medium plötzlich entstehen kann, wie viel Authentizität da ist. Oder das Beispiel, was ich da gerade erzählt habe mit der Geschäftsführerin, das ist ja auch so ein Beispiel, wo man merkt, hey, das ist eine natürliche Form von Authentizität, die da gelebt wird und nicht der Versuch, es zu sein, sondern hey, jetzt braucht's mich, jetzt braucht es mich ganz, um wirklich Wirkung zu entfalten, und zwar die ich beabsichtige zu entfalten. Also total spannend. Ich würde also Tendenz wie eine Art neue Regeln. Ich würde aber eher sagen, dahinter steckt ein neuer Sinn. Also die Regel kommt nicht aus dem Off, sondern die kommt, weil die Menschen ein anderes Bewusstsein dafür haben, wer sie da sein möchten und was sie da machen. Das macht für sie Sinn. Und diese individuelle Sinnstiftung, die führt zu dieser höheren Qualität. Ich möchte nochmal zurückkommen auf das Thema Kommunikation, weil es ist jetzt auch da so, dass ich das Gefühl habe, wenn man so beobachtet, was Marken
die Marken in der Krise über die Zeit kommunizieren, dann ist es ja abhängig von, heute finde ich das spannend, wenn Sie da die eine oder andere Marke sehr stark aus der Corona-Situation heraus darstellt. Eine Woche später ist es eher unpassend. Man kann sehr leicht überziehen, das Gutmenschsein, man hat ein viel feineres Gefühl. Das wird jetzt ein bisschen aufgesetzt, da möchte jemand einfach Dinge mitnehmen. So. Also ich habe das Gefühl, wie man horcht tiefer in das Unternehmen rein, ist das jetzt eigentlich jetzt, gerade wenn es darum geht, dass man sich jetzt eben sagt, oh, wir machen jetzt was in der Krise anders, wir schalten um von der normalen Produkt- und Markenkommunikation, dass man dann so genau hinhört. Ist das wirklich so? Und jetzt plötzlich, wie du sagst, eine andere Ernsthaftigkeit hat und das auf der einen Seite natürlich für den, dem man das glaubt, da quittiert man das auch positiv, aber das Risiko ist extrem hoch, wenn eben diese Kommunikation eben nicht authentisch ist, auch nicht durchgängig ist, wenn man das dem Unternehmen nicht zutraut, wenn es auch kollidiert mit Maßnahmen, die das Unternehmen vielleicht an einer anderen Stelle einleitet, dass man dann sofort eben das extrem negativ quittiert. Ja, da habe ich zu wenig Evidenz, um das wirklich zu sagen. Aber ich würde mal eine Hypothese aus den paar Beobachtungen, die wir haben. Eine Hypothese wäre, dass die Unternehmenskulturen sind nicht außer Kraft gesetzt. Also dieser kulturelle Dialog ist nicht außer Kraft gesetzt. Aber durch diesen erzwungenen Stopp hat sie eine Chance einer neuen Gebung. Und das, was dann in den interpersonellen und intrapersonellen, also innen und extern an Dialogen stattfindet, füllt diesen Behälter an kulturellem Dialog wieder neu. Das ist also eine irre Chance für die Kulturen, nicht nur für den einzelnen Menschen, was will ich, was war denn das jetzt nochmal, welche Sinngebung gebe ich meiner Arbeit und so weiter, also so ganz persönliche Fragestellungen, sondern auch die Kultur, die Organisation als solches kann sich diese Frage stellen. Und ich habe den Eindruck, dass sich da so ein Zeitpuffer auftut, wo das gelingen darf. Also in sowas so eine hey, okay, Pause. Was anderes, was da mit reinklingt, der Bruch entsteht natürlich damit, wenn jetzt relativ schnell wieder die alten Mechanismen, also statt Sinngebung, wieder Ziele in den Vordergrund der Dialoge rücken, dann wärmt das diesen alten kulturellen Dialog natürlich innerhalb Sekundenbruchteile auf und der schmeckt dann genauso. Ich glaube, er schmeckt danach noch viel schlimmer als vorher, weil man den Unterschied noch spüren kann. Ja, also das ist auch eines der wichtigsten Dinge, die ich momentan aus vielen Gesprächen mitnehme, dieses, oh ja, wir erleben uns und unsere Umgebung, unsere Unternehmen, unsere Teams anders, schöner, ehrlicher, so. Es macht mir Spaß, sehr viel Fassade fällt ab. Also das ist halt das, wir haben weniger konstruierte Umgangsformen, sondern wir kommen wieder zu dem, wie gehen wir ganz normal miteinander um. Die meisten, mit denen ich geplaudert habe, und zwar auf allen Ebenen, also bis zu Senior Vice President, der vorher immer so und jetzt plötzlich super anfassbar wird und man sagt, toll, endlich mal nimmer Energie in diese ganzen Formalismen zu packen. Und dann ist jetzt, je mehr man eben so das Gefühl hat, oh, jetzt könnte es bald wieder in Richtung Normalität gehen, kommt dann so ein bisschen Wehmut mit ins Spiel und sagt, hoffentlich verlieren wir das nicht alles, wie können wir das beibehalten? Und das ist das, was David, du jetzt gesagt hast, und jetzt fangen einzelne Organisationen wieder an zu sagen, ja, eigentlich haben wir ja da noch Ziele und jetzt müssen wir da wieder schauen, dass wir da hinkommen, gerade mit dem, jetzt geht's aber wieder los, jetzt haben wir da so ein Vakuum gehabt und jetzt komme ich zur alten Kultur zurück und das ist auch für mich so, das wäre unglaublich schade. Ich meine, die Sendung heißt ja Wolfgang fragt, aber ich würde dich trotzdem gerne, das würde mich mal interessieren, weil also in unserem Genre nehme ich wahr, dass also als Coach bist du sowieso auf Augenhöhe, aber als Berater ist es wirklich bei ganz vielen auch Kollegen, auch sagen wir, strategische Unternehmensberatungen, die ja vielleicht eher auch mit einer
Wissen. Ein Coach geht ja mit Nichtwissen rein, aber vielleicht so ein Berater, in einer klassischen Unternehmensberatung, die haben ja Wissen. Und trotzdem ist da was passiert, die sind auf Augenhöhe gegangen und haben eher einen Ansatz gewählt und haben gesagt, wir zusammen sitzen da in einem Boot, lass uns zusammen rausfinden, wie man mit der Situation umgeht. Nicht, ich weiß, wie man mit so einer Situation umgeht, sondern nee, wir wissen es auch nicht, aber wir finden es zusammen raus. Also da hat auch nochmal ein Shift stattgefunden. Lange Rede, kurzer Sinn. Wie war denn das bei euch? Also habt ihr das auch gemerkt, dass da dass ihr in einer anderen Rolle gefordert seid? Sowohl als auch. Also es wird deutlich selektiver. Es gibt diese Beziehungen, die genau dahin gefunden haben, dass sie sehr viel persönlicher werden, dass man sehr schnell auf den Punkt kommt, dass man eben jetzt auch auf den Punkt kommt, wo man diese positiven Dinge, wo man sich traut, diese positiven Dinge an die Wand zu pinnen und zu sagen, so, die müssen wir bewahren, weil die helfen uns in vielen Bereichen. Wir werden ja bei den anderen Themen noch draufkommen, dass die ja extrem hilfreich sind, wenn es darum geht, Unternehmen zu entwickeln. Also ich glaube, da weiß man um die Qualität, die da entstanden ist, und da weiß man auch, dass man jetzt bitte nicht einfach sofort wieder einen Schalter umlegt und zu alten Methodiken zurückkommt, weil sonst hat man im Grunde genommen die größten Gewinne aus der Krise, die hat man dann einfach weggeworfen. Auf der anderen Seite gibt es natürlich die Situationen, die dazu nicht in der Lage waren, die Schwierigkeiten hatten, jetzt überhaupt miteinander umzugehen, weil auf der einen Seite ein gewisses Gefühl, man müsste jetzt anders miteinander umgehen, man schafft es aber nicht, weil man nicht menschlich nicht dazu in der Lage ist. Und da, glaube ich, rettet man sich wieder auf das alte Formale, weil es leichter ist, weil ich damit geschützt bin. Und da kommt man dann wahrscheinlich genau wieder zu dem, ja, wir sind ja jahrelang gut miteinander ausgekommen, wenn wir so Ziele und Zielsetzungen und Zahlen hin und her geschoben haben. So, also so sehe ich das momentan, aber ich glaube eben, und da hoffe ich drauf, dass die Erinnerung an das Neue und an die Qualität, die in dem Neuen steckt, dass wir die einfach bewahren können, weil da macht was auf. Das ist in der Beratungssituation ein ganz anderer Schnack. Ja, Wolfgang, also das fühle ich so und das wünsche ich mir so und da tun wir auch, da werden wir in unserem Bericht werden wir was dafür tun, dass es so bleibt. Meine Beobachtung ist, dass Organisationen, die näher am Sinn sind, also dass die sich leichter tun werden. Organisationen, die ganz schnell wieder auf ihre Ziele springen, die werden sich schwerer tun. Die werden das quasi Change Management lastig orchestrieren, dass das Gute bewahrt wird. Aber das fühlt sich dann genauso an wie so ein kaputter Lego-Kasten. Das könnte schiefgehen. Das ist meine Befürchtung. Aber die Hoffnung liegt auf den Organisationen, die unterscheiden können zwischen Sinn und Ziel. Kai, ich nehme das jetzt gleich als Schlusswort für diese Folge, weil da steckt in Wirklichkeit schon das Thema der nächsten Folge drin. In der nächsten Folge werden wir uns über das Thema Sinn, Purpose unterhalten. Auch ein Baustein, der von beiden Seiten oder den wir uns von beiden Seiten anschauen können, der für uns als Agenturen, aber auch für dich in der Beratung immer wichtiger wird. Bis hierher bedanke ich mich ganz, ganz herzlich für deine Ausführungen zum Thema Kommunikation. Ich hoffe, euch hat's gefallen und es war was Erhellendes mit dabei. Wenn ihr euch für das Thema Sinn und Purpose interessiert, schaut einfach beim nächsten Mal rein. Ansonsten wünsche ich euch bis dahin alles Gute und ciao, Wolfgang fragt.